Detroit, Michigan. Einer der gefährlichsten Bundesstaaten der USA. Halte dich nachts von den Straßen fern, haben sie gesagt. Gehe nicht in die dunklen Viertel, haben sie gesagt. Doch niemand hat mich vor dem gewarnt, was wirklich zählt. Niemand hat mir gesagt, dass die Liebe viel gefährlicher als der Tod ist. Niemand. Und dann war er da. Ace. Ein Mann, eine Reise, ein Schmerz. Ich sollte mich von ihm fernhalten. Und doch folge ich ihm blind in mein Verderben. Weil ich weiß, dass unter seiner Oberfläche mehr steckt. Und ich will herausfinden, was es ist. Koste es, was es wolle.